Die Grenzen, die das Leben vom Tod trennen, sind bestenfalls dunkel und vage. Wer kann sagen, wo das eine endet und das andere beginnt? Nein! Jessica, ich bin's! Wer ist da? Sag, dass du mich siehst! Wer ist da? Jessica, du siehst mich doch, oder? Jessica, siehst du mich? Jessica, siehst du mich? Carol, sie sehen mich, nicht wahr? Wovor laufen sie weg? Erzählen sie es mir. Das kann ich nicht sagen. Ja, was für ein schöner Tag. Wissen Sie, wovor er davon läuft? Päzien sie es mir.